Damit meine Schweine gut durch den Winter ohne Erkältung, habe ich ein Zaubermittel für euch. Und zwar ätherische Öle aus unserem Garten. Ihr könnt Pfefferminze oder Oregano, das weiden die Schweine nämlich sonst, und gebt es ins Trinkwasser. Damit sie es auch wirklich trinken, hilft dabei ein Schuss Apfelessig. Die ätherischen Öle im Oregano halten eure Tiere gesund und wirken antibakteriell. So werden eure Tiere widerstandsfähig und kommen gesund durch den Winter.